Der Sonntag macht seinem Namen alle Ehre. Von morgens bis abends können wir uns auf strahlenden Sonnenschein freuen. Das Thermometer klettert dabei auf bis zu 16 Grad. Auch in der Nacht bleibt es überwiegend klar bei Tiefstwerten von 4 Grad. Nach einem sonnigen Wochenende startet die neue Woche etwas trüber. Montags bleibt es den ganzen Tag lang dicht bewölkt bei Werten von 5 bis 11 Grad. Auch am Dienstag und Mittwoch kann sich die Sonne nicht durchsetzen, dazu kommen vereinzelte Regenschauer. Die Temperaturen bleiben auf einem ähnlichen Niveau wie am Montag.